ist denn los? Der Tiger Saib. Es ist seine Stunde. Ein Menschenfresser? Ein Dämon eines bösen Menschengeistes in ihn gefahren. Er hat schon mehr als 2 Dutzend Menschen geschlagen, Frauen und Kinder. Komm, führ sie rüber. Das Glas. Die Bäume bogen ihre Äste über den Weg. Daran hingen funkelnde Früchte. Was kostbar. Es leuchtet. Lasst das! Hört doch auf! Na, wie wär's denn mit einem Ihr sollt aufhören! Lasst mich in Ruhe! Ah, du bist wohl zu fein für einen Soldaten. Gib mir sofort den Eimer her! Gib ihn her! Lass doch das Wasser schon. Komm mit uns. Danke, Saib. Hey du, was machst du an meiner Zahnpaste? Gib sie her! Gib sie her! Die schmeckt doch gar nicht. Da wird's bald. Also. Guten Abend. Mein Name ist Harald Berger. Ich reise nach Eshnapur, um für den Maharaja ein paar größere Bauplanungen auszuführen. Krankenhäuser, Schulen und so weiter. Ich wollte Ihnen noch danken, Saib. Sie haben vorhin meine Dienerin Barani vor dem Übermut der Soldaten bewahrt. Sie wollte nur eine Schale mit Wasser füllen für die Frangipani-Blüten. Mögen die Götter es Ihnen danken mit einer Schale Wasser zu einer Stunde, in der Sie Durst leiden. Gute Nacht, Saib. Muss ja gern. Die Leute sagen, der Tiger hätte schon eine ganze Menge Menschen gefressen. Falls Sie etwa auch nach Eshnapur wollen, wäre es vielleicht ganz gut, damit zusammenreisen. Es ist noch eine ganze Tagesreise bis dorthin. Ich habe selten einen so starken Mann gesehen. Reiter der Leibwache. Viel Ehre für eine Tänzerin. Das ist wegen des Tigers. Man sagt, es sei der Geist eines Mörders in ihn gefahren. Hallo! Da sind Sie! Führt euch jetzt links unten zu rasten. Ich werde die Pferde drängen lassen, Saib. Es ist die letzte Wasserstelle vor Eshnapur. Gut, danke. Barani, geh zur Tränke. Die Ochsentreiber sollen sich beeilen. Ja, Herr.
Sind Sie verletzt? Es war ein Wunder, Sahib. Tiger können Feuer nicht vertragen. Es war ein Wunder. Ich habe eben 2 Tiger gegeneinander kämpfen gesehen. Sie kämpften um mich, sie kämpften um mein Leben. Wissen Sie, Sahib, dass Sie jetzt Indien waren? Und der andere Tiger? Der andere Tiger war das andere Indien. Seit dem Tode der Maharani gehen die Gedanken Chandras seltsame Wege. Er trauert noch immer um Sie? Das glaube ich kaum, Bovana. Er hätte sie besser behüten sollen. Ich hatte nur die eine Schwester. Und was ist das eigentlich mit dieser Tänzerin aus den Südprovinzen? Er hat sie tanzen gesehen im Tempel von Benares. Jetzt ließ er sie suchen, von Mysore bis Rajputana. Die Priester des Tempels finden, dass Fürst Chandra mit seinen Gedanken zu oft in fremden Welten weilt, seitdem er in Europa war. Mein Bruder hat gewisse Ideen, die dem Wohl seines Volkes dienen. Ich halte nicht viel von den westlichen Dingen, die Chandra einführen will. Du, Ramigani. Ich sitze nicht auf dem Thron von Eshnapur, Fürst Padu. Ich bin nur der Diener meines Bruders. Er ist ein guter Fürst. Trotzdem, es gibt am Hofe so manchen, der denkt, es wäre besser gewesen, wenn man euch bei der Thronfolge nicht übergangen hätte. Ihr seid der Ältere. Bovana hat recht. Auch die Priesterschaft sieht mit Unruhe, dass Fürst Chandra Europäer nach Eshnapur berufen hat. Der Verantwortliche für die Entwürfe der Bauten ist mein Schwager Walter Rode. Er kommt später nach. Sie waren nie in Europa, Sita? In euren Tempeln dient man den Göttern nicht durch Tanz, Sahib. Ich wäre dort überflüssig. Ich würde Sie gern tanzen sehen. Kein Fremder darf den Tempel betreten. Und außerhalb des Tempels? Ich bin Gast des Maharaja. Die Wächter der Stadttore melden, dass die Reiter mit den Fremden soeben in der Stadt eingetroffen sind. Ich hatte gehofft, als Gast des Maharaja würden Sie im Palast wohnen, Sita. In meiner Nähe. Meine Sinne werden immer in Dankbarkeit bei Ihnen sein, Sahib. Dankbarkeit. Ich würde mir wünschen, dass ich Ihr freundliches Gedenken nicht nur einem brennenden Ast und einem zudringlichen Tiger zu verdanken hätte. Darf ich Sie wenigstens besuchen? Dies ist eine Herberge, Sahib. Ich glaube nicht, dass sie den bevorzugten Gästen des Maharajas verschlossen ist. Mem Sahib. Willkommen in Eshnapur, Sahib. Danke. Schickt Sie der Maharaja? Nein, Sahib, mich schickt Fürst Ramigani, der Bruder seiner Hoheit, euch in den Palast zu geleiten. Ramigani, ich hatte noch andere Gäste erwartet. Das ist mir neu, Chandra. Sagtest du nicht, der Architekt Rode bliebe in Kalkutta, bis die Vorbereitungen abgeschlossen sind?
Ich heiße Sie willkommen in Eschnapur, Herr Berger. Ich danke Ihnen, Hoheit. Dieser Empfang ist eine große Ehre für einen Mann, der hier nicht mehr tun kann, als zu versuchen, sein Bestes zu geben. Das ist sehr viel. Ich habe in Europa die Bauten gesehen, die Sie mit Herrn Rode geschaffen haben. Bei Ihnen pflegt man zu sagen, fühlen Sie sich hier wie zu Hause. Ich glaube, das wird hier nicht möglich sein. Dazu bedarf es einer indischen Seele. So möchte ich Ihnen also sagen, fühlen Sie sich glücklich in Eschnapur. Danke, Hoheit. Herr Berger, hier werden Sie eine lange Zeit wohnen und arbeiten. Richten Sie sich bitte ganz nach Ihren Wünschen ein. Nur auf Teppiche müssen Sie verzichten. Der Kobras wegen. Ja, Sie sind in Indien. Diese Räume sollen Ihrer Bequemlichkeit dienen. Anschließend ist Ihr Arbeitszimmer. Sind das die Kisten mit den Modellen, Hoheit? Ich glaube. Ja, es sind die Modelle. Wann darf ich sie Ihnen zeigen, Hoheit? Wir haben Zeit. Zeit? Bei einem solchen Projekt? Was ist Zeit gemessen am Atem der Welt? Was ist eine Stunde gemessen am ewigen Sterben und Neuerstehen? Ja, ich bin eben Europäer, Hoheit. Bei uns rechnet man mit Stunden. Sie werden müde sein, Herr Berger. Gute Nacht. Gute Nacht, Hoheit. Ach so. Es wäre doch zu schade um das schöne Modell. Seitdem die Kisten hier angelangt sind, war ich in großer Versuchung, sie aufzumachen. Aber das wäre nicht schicklich gewesen. Obwohl ich sie wieder hätte verschließen können, ohne dass jemand etwas gemerkt hätte. Das habe ich in Europa gelernt. Danke, Herr Asagara. Asagara, Sahib. Ich soll Ihnen hier zur Hand gehen. Ich habe einige Jahre in Berlin und Paris Architektur studiert. Und seine Hoheit erwartet von mir, dass ich Ihnen von Nutzen sein kann. Ich freue mich, Herr Asagara. Ihre Unterstützung wird mir sehr wertvoll sein. Ich kann aber mit der eigentlichen Arbeit erst beginnen, wenn Herr Rode nach Eschnapur kommt. Der Zustand des Palastes bereitet seiner Hoheit berechtigte Sorge, Sahib. Die Grundmauern zeigen gefährliche Verschiebungen. Der gesamte Palast und die halbe Stadt stehen auf unterirdischen Gängen aus der Mogulzeit. Es sind bereits Wassereinbrüche vorgekommen, auch verdächtige Mauerrisse zeigen sich. Werden wir alles morgen untersuchen. Heute will ich mir erst mal die Stadt ansehen. Gewiss sein. Unterbrechen, bitte. Die Tabla bestimmt den Rhythmus, nicht du. Hör zu. 2 kurze Tablaschläge und dann setzt du ein. Die Tabla wird schneller und du folgst dem gleichen Tempo. Du richtest dich nach ihr. Darf ich das Instrument einmal haben? Zunächst die Saiten nur einzeln anschlagen, dann erst die Doppelgriffe, damit du die Tempora nicht überdeckst. Wir wollen es gleich noch mal versuchen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gut. Bring ihn zu mir, Barani. Ja. Guten Morgen. Ich wollte doch sehen, wie Sie untergebracht sind. Hatten Sie eine gute Nacht?
Wie haben Sie nur so schnell hierher finden können, Sahib? Oh, das war ganz einfach. Ich habe mir jede Straße, jedes Haus und jeden Stein gemerkt. Von hier bis zum Palast. Ach, Sie kennen diese Melodie? Mein Vater hat sie mir immer vorgesungen. Es ist ein Lied, das früher einmal Worte hatte, aber jetzt darf ich sie vergessen. Es ist ein irisches Volkslied. Die Mädchen, die zum Brunnen gehen, sie denken nur an Pat. Die Mädchen, die am Brunnen stehen und sich im Wasser spiegeln sehen, sie warten nur auf Pat. Pat Murphy ruht im tiefen See und Sehnsucht ist ohne Sinn. Die Mädchen, die zum Ufer gehen und nach den fernen Segeln sehen, sie hoffen nur auf ihn, sie hoffen nur auf ihn. Sahib, ich habe die Worte wiedergefunden. Aber es ist ein irisches Volkslied. Sita, wer war Ihr Vater? Meine Herkunft ist dunkel und verhangen wie die Nächte des schlafenden Mondgottes. Ich war noch ein ganz kleines Kind, als meine Eltern ums Leben kamen. Die Priester haben mich aufgezogen. Wie sah Ihr Vater aus? Hat er ein Gesicht wie ich, ein helles Gesicht? Ich habe sein Gesicht verloren. Ich war sehr krank damals. Wir waren alle krank. Die Geier kreisten über den Häusern und die Schakale kamen an die Türen. Viele Menschen sind gestorben, meine Eltern auch. Einen Augenblick, warten Sie. Dies ist mir geblieben. Es gehörte meinem Vater. Ja, das ist ein europäisches Instrument. Für Joe von Frank. Cambridge 1800, nicht mehr zu entziffern. Joe. Warten Sie, manchmal kam zu uns ein dicker Mann mit einem vollen roten Gesicht und mit einer dröhnenden Stimme. Ich hatte Angst vor ihm. Weiter. Er sagte zu meinem Vater Joe. Kein Zweifel, Sita, Ihr Vater war Europäer. Ja, möglich. Sehen Sie hier hinein. Betrachten Sie Ihr Gesicht. Ist das Indien? Hab keine Angst. Jemand hat einen Stein über die Mauer geworfen. Oder vielleicht ist ein Fisch hochgesprungen. Ein Stein, ein Fisch oder die Hand eines Gottes. Es war Indien. Geh jetzt und gib Acht auf dich. Warum hast du die Tänzerin nicht in den Palast gebracht? Das Fest der Göttin beginnt schon heute Abend. Lohnt es sich, da ein Gemach für sie zu richten? Ich hoffe, sie wird länger bleiben. Sind das die Lanzenreiter, die vor dem Tiger geflohen sind? Ja, sie sind ausgepeitscht worden, wie du befohlen hast. Ich wollte mit dir sprechen, Chandra. Es ist mir nicht gleichgültig, wer den Platz der verstorbenen Maharani einnimmt. Mir nicht minder. Meine Schwester hat dich sehr geliebt. Sprich deutlicher, Padu. Nach dem Tod meiner Schwester warst du lange in Europa. Ich halte es nicht für gut, dass du fremde Sitten in Eschnapur einführen willst. Ich brauche deine Ratschläge nicht, Padu. Mir ist Europa nicht bekommen.
Du weißt schon gar nicht mehr, was deinem Volk zum Segen gereicht. Die Lanzenreiter, Chandra, was soll mit ihnen geschehen? Lass sie frei. Sie können den Göttern danken, dass der fremde Sahib Sita vor dem Tiger gerettet hat. Seine Hoheit. Herr Berger, mir ist leider erst vor kurzem berichtet worden über Ihr Abenteuer auf dem Weg hierher. Sie sind ein sehr tapferer Mann, Herr Berger. Das war nicht der Rede wert, Hoheit. Eine instinktive Abwehr. Tiger fürchten sich vor Feuer. 6 Lanzenreiter, die zu ihrem Schutz bestellt waren, sind Hals über Kopf geflohen. Die Pferde wurden scheu. Würden Sie diesen Ring als ein kleines Zeichen meiner Dankbarkeit annehmen? Hoheit, einen so kostbaren Stein? Das Leben dieser Frau ist für mich das Kostbarste unter Indiens Sonne. Was bedeutet dagegen ein Smaragd? Herr Berger, Sie haben einen Freund gewonnen. Ich wüsste nicht, was geschehen könnte, dass Sie ihn je verlieren. Barani, er ist ein Mann, der einen menschenfressenden Tiger mit einem Stock vertreibt. Es war aber ein brennender Stock, Herrin. Ach, Barani, eine ganz kleine Flamme war daran. Sie war nicht größer als so. Wie sehr doch die Erinnerung täuscht. Ich dachte, die Flamme wäre so groß gewesen. Du also bist es, die zu Ehren der Göttin im Tempel tanzen soll. Ich bin nur eine unbedeutende Tänzerin. Der Maharaja muss mir nicht wohlwollen, dass er so viel Last und Verantwortung auf meine schwachen Schultern laden will. Vielleicht erwartet Fürst Chandra mehr von dir. Wenn du einmal unsicher bist, ob dein Weg zum richtigen Ziel führt, dann frage die Göttin oder ihre Diener. Wie viel? 8,40 Meter. 8,40. 27 Grad Nord-Nordwest. Asagara, die Leiter. So, wackeln. Wie alt ist sowas, Asagara? Schwer zu sagen. Geht wahrscheinlich zurück auf die Zeit Akbars, des ersten Mogulkaisers. Ziemlich viel Wasser. Nach meiner Berechnung muss dieser Ort in unmittelbarer Nähe des Sees liegen.
Ein Fuchsbau. Unheimlich. Eine neue Fackel. Wir haben nur noch 2. Angst? Ja, aber das macht nichts.
muss in unmittelbarer Nähe des Haupttempels sein. Ich möchte feststellen, ob es eine direkte Verbindung zwischen dem Palast und dem Tempel gibt. Sahib, für Sie als Europäer bedeutet das Betreten des Tempelbezirks den Tod. Ich habe nicht die Absicht, den Tempel zu betreten, Herr Sagara. Aber wir müssen noch diese unterirdischen Gänge und Gewölbe kartografisch festlegen. Sahib, bitte. Also gut, ich gebe nach. Ich will Sie nicht in einen Gewissenskonflikt bringen. Untersuchen Sie mal diesen Gang da. Bitte mit dem hier vornehmen.
Asagara, wer sind diese Geschöpfe? Ist ja die Leprakranke. Ist Ihnen nicht aufgefallen, dass es in den Straßen von Eshnapur keine Kranken gibt? Fürst Chandra will vermeiden, dass die Gesunden angesteckt werden. Und lässt die Kranken in einer feuchten Höhle bei lebendigem Leib verfaulen? Hat er sie nicht nach Eshnapur gerufen, um Krankenhäuser zu bauen? Und der tote Wächter da? Ist es nicht barmherziger, die Sterbenden von einem Toten bewachen zu lassen, als von einem gesunden Lebenden? Ich habe den weißen Saib im Tempel gesehen. Wie ist das möglich, Herrin? Er stand hoch über den anderen. Und dann verdunkelte die Göttin ihr Angesicht. Und als ich wieder zu ihm aufschaute, war er verschwunden. Du weilst mit deinen Gedanken zu oft bei ihm. Vielleicht. Aber es könnte doch auch möglich sein, dass er wirklich da war. Und dass die Göttin das Licht erlöschen ließ, um ihn zu beschützen. Zu beschützen? Einen Fremden, der in die geheiligten Bezirke des Tempels eingedrungen ist? Oh nein, Herrin. Eher glaube ich, dass sie ihr Antlitz im Zorn verdunkelte. Mein Bruder, seine Hoheit, der Maharaja von Eshnapur, ist zufrieden mit dir. Dein Tanz hat sein einsames Herz beglückt. Es ist sein Wunsch, dass du im Palast am See Wohnung nimmst, um ihn gelegentlich mit deiner Kunst zu erfreuen. Eine Sänfte wartet auf dich. Hoheit! Wir haben noch einige geringe Dinge in unserer Herberge. Es ist bereits Auftrag gegeben, sie in den Palast zu bringen. Sie ist abgereist? Wer sagt es, Sahib? Ja, wohin? Nach Madras, nach Kalkutta? Sie muss doch irgendetwas gesagt haben. Wohin ziehen die Vögel? Welchen Weg nimmt der Wind? Ich hoffe, dass du dich in diesen Räumen heimisch fühlen wirst, Sita. Hoheit. Ist dies nicht vielleicht ein Spiegel? Wie glücklich er ist. Sita,
Es gibt in Eschnabur für dich keine Gitter. Und dies ist auch keine Kette. Es ist nur das Geschenk eines Mannes, der auf die Zuneigung einer Frau hofft. Sita, es ist kein Zufall, dass du hier bist. Ich habe dich tanzen sehen im Tempel von Benares. Und ich habe dich suchen lassen in vielen Provinzen. Ich werde nichts übereilen. Die Hast gehört zu den bösen Dingen in Europa. Aber ist es nicht schön, eine Frau zu bitten, statt ihr zu befehlen? Ist eine Liebe nicht reicher, wenn sie aus vollem, tiefem Herzen kommt? Aus Zuneigung und Achtung. Ich könnte dir diesen Raum bis zur Decke mit Perlen, Smaragden und Rubinen füllen. Aber all das wäre zu wenig, um das auszudrücken, was ich fühle. So lege ich dir das Kostbarste zu Füßen, was ein Mensch besitzt. Mein Herz. Eines Tages wird es dann so weit kommen, dass wir alle von den Fremden abhängig sind. Es ist nur die große und tiefe Sorge um Eschnapur, die mich bewegt, euch diese Entwicklung mitzuteilen. Ist es nicht mehr die Sorge, wie du schnell genug auf den Thron kommst, Ramigani? Hoheit, ich kenne den Fürsten Ramigani lange. Nur die tiefe Liebe zu seinem Bruder. Ach, diese Art, einem regierenden Fürsten das Messer in den Rücken zu stoßen, gefällt mir nicht. Und was würdet ihr tun, Fürst? Eure Sache, nicht meine. Er hat der Tänzerin den schönsten Schmuck der Maharani geschenkt. Die Kette mit den großen Smaragden, die sie über alles liebte. Und vielleicht wird sie bald auch nach der Krone der Maharani greifen. Es geht um die Ehre deiner toten Schwester, Padu. Soll eine kleine Tänzerin ihren Platz einnehmen? Wir wollen doch nicht untereinander mit den Zungen von Schakalen reden. Es herrscht Unzufriedenheit in Eschnapur. Chandra holt sich die fremden Teufel an den Hof und Ramigani möchte auf dem Thron sitzen. Damit habe ich aber nichts zu schaffen. Nein, Ramigani, du bemühst dich vergebens um die Lanzen meiner Soldaten. Wenn Chandra es aber wagen sollte, das Andenken der Maharani zu schänden, das ist dann meine Angelegenheit. Fürst Padu verlässt Eschnapur sein. Sagen Sie doch bitte nicht immer Sahib zu mir. Wir sind doch Kollegen, haben beide in Europa studiert. Danke, Herr Berger. Das ist sehr freundlich von Ihnen. Dass du dir die Tigerjagd entgehen lässt, Padu. Du bist alt. Du scheust die Gefahr. Und glaubst du, du wirst mit jedem Tage jünger, Chandra? Du übersiehst die Gefahr. Das Fest ist zu Ende. Die Blumen, die deine Untertanen zu meinem Empfang gepflückt haben, sind verwelkt. Folgt mir!
An dem Platz zu deiner Rechten sollte jetzt eigentlich der deutsche Ingenieur sitzen. Aber er sagte, er hätte zu viel zu arbeiten. Es tut mir leid, denn wir beide haben ihm deine Rettung vor dem Tiger zu verdanken. Er ist ein sehr tapferer Mann. Ich bin glücklich, in ihm einen Freund gefunden zu haben. Möchtest du reisen, Seta? Nach Europa vielleicht? Europa. Hoheit, der Tiger ist in der Falle. Seta, noch ehe die Sonne wieder aufgeht, werde ich dir den Tiger, der dich erschreckt hat, lebend zu Füßen legen. Europa. Die Mädchen, die am Ufer stehen und nach den fernen Segeln sehen, sie hoffen nur auf ihn. Sie hoffen. Wir haben kein Feuerholz mehr. Es gibt keine schnelleren Pferde als die deinen, Fürst, aber wir müssen sie schonen. Wir sind 14 Stunden geritten, ohne zu rasten. Lange Strecken durch Wasser. Ein guter Schikari findet immer eine Spur. Er müsste fliegen können, um uns einzuholen. Wenn einer liebestoll ist, ich werde Chandra eine Lehre erteilen. Glaubst du, dass er dich noch für würdig halten wird, den Platz meiner Schwester einzunehmen, wenn ich dich zu ihm zurückschicken werde? Weil du für die Schlafstätten meiner Krieger nicht mehr gut genug bist. In der Zwischenzeit, die Pferde brauchen 1 Stunde oder mehr, bis sie wieder frisch sind. Dann will aber auch ich meinen Spaß an der Geschichte haben. Jagmisi und Pallava, ihr beide könnt um sie kämpfen. Jetzt gleich. Hoheit, meine 2 besten Krieger kämpfen um eure Gunst. Wollt ihr da nicht zusehen? Nimm sie dir! Los! Chandra, du musst begreifen, es war nur, weil... Dort drüben wohnt ein heiliger Mann, dem man große Weisheit und die Gabe des Voraussehens nachsagt. Ich möchte ihn über unsere Zukunft befragen. Die Zukunft, Hoheit. Ich verdanke dir mein Leben. Es gehört dir. Ich will nicht dein Leben, Seta.
Ich will deine Liebe. Was sollten wir die Götter durch den Mund des weisen Mannes antworten, Fürst Chandra? Es ist erst wenige Zeit her, seit ich dich zum ersten Mal sah. Vielleicht hast du recht. Was wissen die Götter um die Herzen zweier Menschen? Ich habe die ganze Stadt abgesucht. Seid, meine Herrin. Wo ist sie? Du musst mich sofort zu ihr Wir führen. können hier nicht sprechen, es ist zu gefährlich. Folgt mir vorsichtig. Dass der Maharaja sich wegen der Tänzerin mit Pardieu entzweit hat, passt mir gut. Aber ich brauche mehr. Nur wenn die Tänzerin den Thron besteigt, wird Chandra ihn verlieren. Was also sollen wir tun? Ich brauche alles. Die Empörung der Waffenträger und die Entrüstung der Priester, den Zorn der Götter und die Wut des Volkes, das Mauern einreißt, ohne zu wissen, warum. Es braucht seine Zeit. Und alles läuft gut für uns. Oh, Sahib, als ich zu ihr kam, die du liebst, da weinte sie, denn sie sorgt sich um dich. Darum bringe ich dich zu ihr. Sita. Endlich. Endlich. Du hättest nicht kommen sollen. Du wirst nicht wollen, dass ich in Gefahr bin. Und ich will nicht, dass du in Gefahr bist. Sita, ich habe dich überall gesucht. Ich musste dich wiedersehen. Und nun, da du mich gefunden hast. Ich möchte wissen, als was du hier bist. Als Gast? Als Geliebte des Maharaja? Oder als seine Gefangene? Ich muss dem Fürsten dankbar sein. Er hat mein Leben gerettet. Ja, ich weiß. Aber er hätte das nicht retten können, wenn ich es nicht so vorging. Verzeih, ich wollte das nicht sagen. Aber mit welchem Recht verlangt Chandra mehr als ich? Chandra hat mich vor mehr bewahrt, als vor dem Tod. Und der Fürst fordert ja nicht, der Fürst bittet. Und was wirst du ihm antworten? Sahib Berger. Ich bin eine Inderin. Du hast ebenso viel europäisches wie indisches Blut. Hör zu, was ich dir sage. Dieses Land ist für den Fremden wie ein berauschender Trank. Aber wenn er Indien verlässt, dann kommt für ihn die Ernüchterung. Es ist wie ein fremdartiger Zauber, der bald wieder vergeht. Herrin, die Zeit drängt.
Geh jetzt und hab Geduld. Meine Gedanken sind bei dir. Ich bete jeden Tag nach Sonnenuntergang für dich zu Füßen der Göttin. Wenn jemand die kostbarste Blüte aus eurem Garten pflücken würde, Hoheit, wie würdet ihr ihn bestrafen? Sprich deutlich. Der weiße Sahib geht nachts in die Frauengemächer am See zu der Tänzerin aus den Südprovinzen. Du lügst! Hoheit, euer Schwert und der Fluch der Göttin sollen mich treffen, wenn ich die Unwahrheit sage. Wer hat es gesehen? Die Göttin hat viele Augen, die über dein Glück wachen. Und das von Eshnapur. Guten Morgen, Herr Sagara. Guten Morgen, Herr Berger. So, hier ist der Brief. Es steht nur das Wichtigste drin. Herr Rode wird noch über viele Einzelheiten Auskunft haben wollen. Deshalb musste ich Sie um diesen Botenritt bitten. Ich möchte ein Fest geben, Ramigani. Als Ehrengäste die Tänzerin und den deutschen Ingenieur. Das ist eine große Ehre. Willst du damit sagen, dass sie Ihnen oder einem von Ihnen nicht zukommt? Wie könnte ich? Sita hat eine Dienerin mit nach Eshnapur gebracht. Ich möchte gerne ein paar Fragen an Sie richten. Aber das hat Zeit bis nach dem Fest. Dieser hohe Priester ist ein Schwätzer. Er soll sich um den Tempel und die Götter kümmern. Oh, Herr, der ist ein wertvoller Bundesgenosse. Ach, er gefährdet alle meine Pläne. Die Tänzerin darf bei Chandra nicht in Ungnade fallen. Ich muss unter allen Umständen verhindern, dass mein Bruder durch ihre Dienerin etwas von den Beziehungen des Fremden zu dieser kleinen Tempeltänzerin erfährt. Die Wahrheit, Herr Asagara. Was ist geschehen? Die Dame, die Herr Berger vor den Klauen des Tigers bewahrt hat, ist ein, wie soll ich sagen, ein bevorzugter Gast des Maharajas. Dadurch hat sich Herr Berger die Sympathie seiner Hoheit in so großem Maße erworben, dass es gefährlich wäre, sie wieder zu verlieren. Sagen Sie, Herr Asagara, was für Beziehungen unterhält nach Ihrer Meinung mein Bruder zu dieser Dame? Er betrat ihretwegen die geheiligten Bezirke des Tempels. Ich bin noch nicht lange in Indien. Ist das sehr schlimm? Frau Rode, Eshnapur ist nicht Kalkutta. Man darf dort weder die Götter noch den regierenden Fürsten kränken. Ja, das hört sich nicht gut an, Herr Asagara. Ich hätte zwar noch einige Dinge hier abzuwickeln, aber... Tja, ich denke, wir reisen doch schon heute. Hoheit, ich bitte um Verzeihung für die Verspätung, aber es hat am Bauplatz noch einige Schwierigkeiten gegeben. Man muss in Eshnapur immer mit unvorhergesehenen Überraschungen rechnen, Herr Berger. Es liegt eben im Herzen von Indien. Ach, Sie kennen sich ja.
Sie einen Schwert? Natürlich. Sie kennen sich ja besonders gut. Ich dachte bei meiner letzten Bemerkung an den Tiger. Sie überschätzen diesen Zwischenfall, Hoheit. Ich hatte Glück. Hoffentlich bleibt Ihnen das Glück treu. Sie kommen gerade zurecht, um die Darbietungen eines der berühmtesten Fakire zu sehen. Seilwunder. Komm herunter! Komm zurück! Ich befehle dir, komm zurück! Ich werde dich schon holen. Lade mich gehorcht, werde ich dich holen. Ich werde dich schon holen. Komm zurück! Ich befehle dir, komm zurück! Haben Sie dergleichen je gesehen? Nein, aber ich habe viel von diesem Trick gehört. Ich kann mir denken, dass er jahrelanges Training erfordert. Vielleicht ist das gar kein Trick. Vielleicht sind Sie nur einer Täuschung unterlegen, einer, sagen wir, Suggestion. Aber ich bin eigentlich unempfindlich gegen Suggestion und Hypnose. Wirklich? Govardhan! Hoheit, der weiße Sahib zweifelt an der Macht des Yoga, das Govardhan Wunderkräfte verliehen hat. Bharani, sie ist die Richtige. Sie ist schlank und biegsam. Für sie wird der Aufenthalt im Korb keine allzu große Unannehmlichkeit sein. Komm. Nein! Oh, Herrin, muss ich wirklich gehen? Ich spreche für dich. Ich möchte Sie bitten, Hoheit, meiner Dienerin Bharani die Mitwirkung an diesem Zauber gütigst zu erlassen. Sie fürchtet sich. Hoheit, selbstverständlich verzichte ich auf jede Art von Beweis. Ob Taschenspielertrick oder Suggestion, die Sache war großartig. Warum soll man das Mädchen unnötig erschrecken? Was glauben Sie, Herr Berger, was in Eschnapur geschehen kann, ohne meinen Wunsch und Willen? Nichts. Aber ich schätze es nicht, wenn von der Dienerschaft die Befehle meines Bruders nicht befolgt werden. Geh! Hoheit, bitte erlassen Sie dem Mädchen diese Prozedur. Umso mehr als Fürst Ramegani ja doch nur meinetwegen... Sie sind Europäer, Herr Berger. Sie übertreiben Ihre Rücksichtnahme gegenüber Leuten von geringem Rang. Ramegani? Govardhan.
Verzeihung, Hoheit. Der törichte Knabe hat das Seil mitgenommen. Ich eile es zu holen. Dieser Pfuscher, Ramigani! Hoheit, Barani ist tot. Bring mir den Fakir. Das ist ein schlechter Ausgang für ein Fest. Es tut mir leid, dass anstelle von Heiterkeit und Fröhlichkeit Schmerz und Kummer über dich gekommen sind. Du wirst dich zurückziehen wollen. Die Frauengemächer des Palastes sind immer für dich bereit. Sagten Sie nicht, in Eschnapur geschehe nichts ohne Ihren Willen, Hoheit? Ich sagte bereits, es tut mir leid. Hoheit, hier ist soeben ein Mord geschehen. Ich hoffe, Sie hatten keinen Anteil daran. Herr Berger, ich freue mich, dass Sie die indische Gastfreundschaft so hoch einschätzen, dass Sie sich voll und ganz auf sie verlassen. Gute Nacht. Vorhof, Treppe nach oben. Frauenhof, Treppe. Frauengemächer. Der Fakir ist wie vom Erdboden verschwunden. Aber ich habe meine besten Leute hinter ihm hergehetzt. Er kann uns nicht entkommen. Ramigani, lass die Wachen vor den Frauengemächern einziehen. Ich will Gewissheit haben. Das ist nicht alles. Sita, wir müssen fort. Fort aus diesem Palast, fort aus Eschnapur. Barani. Es hat keinen Sinn, jetzt über diesen Mord nachzudenken. Könnte es nicht doch ein Unfall gewesen sein? Es war Mord. Sita, wir haben wenig Zeit. Wir müssen weg aus Eschnapur, weg aus Indien. Wie du befahlst. Du musst mit mir fliehen, Sita. Du musst. Fürst Chandras Macht reicht von den Bergen bis zum Meer. Alle Gänge des Palastes, alle Tore, alle Ausgänge sind bewacht.
Es gibt einen unterirdischen Gang, der unter der Stadtmauer hinaus aus der Stadt führt. Warte auf mich in der Dämmerung im Tempel. Ich habe große Furcht. Aber ich will mit dir kommen. Auf dem Pfad des Tigers hast du mich zum Freund gewonnen. Auf dem Pfad des Tigers will ich dich aus meinem Herzen reißen. Denn du hast mich bestohlen und verraten. Ich will mein Gewissen nicht mit einem Mord belasten. Kämpfe um dein Leben. Den Menschenfresser! Das Gitter hoch!
Dir bleibt die Zeit von Sonnenaufgang bis Sonnenuntergang, um Eschnapur zu verlassen. Möge der Wind die Spur deines Fußes so rasch verwehen, wie der Verrat eine Freundschaft zerbricht. Der fremde Sahib ist in die Stadt gegangen. Wäre es nicht das Beste, ein paar zuverlässige Leute hinter ihm herzuschicken, die ihn... Er reist ungehindert. Und ich wünsche, dass sein Name in meiner Gegenwart nie mehr genannt wird. Die Tänzerin bittet um Erlaubnis, zum Gebet in den Tempel gehen zu dürfen. Lass Wächter sie begleiten bis zu den Stufen des Tempels. Ihr Schicksal ist noch ungewiss. Aber ich will ihr nicht versagen, Zwiesprache mit der Göttin zu halten. Sita, komm, wir brauchen jede Sekunde. Hier sind die Kleider einer Schikari für dich. Zieh sie rasch an. Eine Stunde Vorsprung kann schon die Rettung sein. Chandra wird uns mit seinen schnellsten Pferden verfolgen. Ich weiß, wie man Spuren verwischt. Und ich habe gute Pferde für uns besorgt. Der Hund. Der verräterische Hund! Chandra, ich bat dich noch heute früh, den Deutschen nicht aus Eschnapur zu lassen. Ich bot dir an. Was du es nicht, der für sie gesprochen hat, der mir geraten hat, dir den Weg in den Tempel zu gestatten. Sei gerecht, Chandra. Ich habe gute Wächter mit dir geschickt. Auch die Tore waren bewacht. Kein Mensch hat die Tänzerin den Tempel verlassen sehen. Ich habe die Beschreibung ihrer Pferde von dem Händler. Du hast das Gehirn einer Krähe, Ramigani. Höre, nimm meine besten Wildsucher, Shikaris, die gewohnt sind, die Pferden der Tiger aufzuspüren. Nimm meine schnellsten Reiter. Aber bring sie mir zurück. Lebend. Von dem Deutschen genügt mir sein Kopf. Wenn du wieder versagst, Ramigani, werde ich mich an deinem schadlos halten. Die Torwächter von Eschnapur sind gehalten, alle Ein- und Ausreisenden strengstens zu kontrollieren. Aber Sie und Herr Rode als bevorzugte Gäste des Maharaja werden nicht lange warten müssen. Und heute Abend werden Sie einen echt indischen Empfang erleben. Fürst Chandra weiß, was er seinen Gästen schuldig ist. Ich freue mich sehr darauf. Aber vor allen Dingen freue ich mich, meinen Bruder wiederzusehen. Offen gestanden, ich auch. Da sehen Sie, wir können schon weiter. Bruder Chandra ahnte nicht, dass ihm das Glück ihrer Ankunft so schnell zuteil werden würde. Wir sind früher als ursprünglich beabsichtigt aufgebrochen. Ich bedauere außerordentlich, dass keine Gemächer für Sie bereit gemacht worden sind. Wenn Sie einstweilen mit den Räumen von Herrn Berger Vorlieb nehmen wollen, morgen wird dann alles gerichtet sein. Fürst Chandra ist leider durch Staatsgeschäfte verhindert. Wo ist denn eigentlich mein Bruder? Ich finde es höchst seltsam, dass er uns nicht begrüßt hat. Findest du nicht auch, Irene? Herr Berger ahnte natürlich auch nichts von Ihrem Kommen. Er ist auf einer Tigerjagd. Mein Bruder zur Tigerjagd? Das ist aber bei ihm eine ganz neue Passion. Indien weckt so manche Leidenschaften. Ich wünsche Ihnen eine gute Nacht. Mein Bruder Chandra wird sich ab morgen selbst um Ihr Wohlbefinden kümmern, da ich eine Reise unternehmen muss. Ich hoffe aber, sie wird nur von kurzer Dauer sein. Kalt die Nächte sein können in Indien. Wir müssen weiter, Sita.
Wir könnten auch kein Feuer machen. Man sieht den Schein auf viele Meilen. Das macht nichts. Bald kommt ja die Sonne heraus. Halt! Ikaris, Hetzkommandos, sucht ihre Spuren. Es tut mir leid, wir können nicht ausruhen. Wir müssen die Morgenkühle ausnützen. Hier, eine Spur. Ein Pferd. 2 Pferde. Badosing, reite zurück zum Fürsten Ramigani und melde, dass wir die Spur gefunden haben. Wir müssen dem Pferd eine kleine Ruhepause gönnen. Wir müssen weiter. Es kann nicht mehr. Lass mich sehen, was mit ihm los ist. Nichts zu machen. Es lahmt. Wir müssen zu Fuß durch die große Wüste, wenn wir den Karawanenweg erreichen wollen. Komm, steig ab. Nimm mein Pferd. Zwei halbvoller Wasserschläuche. Für ein Pferd und 2 Menschen. Komm. Aus dem Sattel sieht er. Mein Armes. Was soll jetzt geschehen? Ja, es hat keinen Zweck. Bitte, geh darüber. Sehr müde? Hoheit, ich darf Ihnen Folgendes zum ersten Bauabschnitt vorschlagen. Ich fürchte, Herr Rode, ich muss Sie enttäuschen. Ja. Nein, ich bin nicht rückfällig geworden, aber wir müssen unsere Pläne vorläufig zurückstellen. Ich möchte, dass Sie für mich zuerst ein Grabmal bauen. Ein Grabmal? Eines, wie es die Welt noch nicht gesehen hat, Herr Rode. Sie
Sie werden den makellosesten Marmor bekommen, die kostbarsten Edelsteine, Jade und Alabaster, Türkise und Korallen, Smaragde und Rubine. Es soll das Grabmal einer großen Liebe sein, Herr Rode. Ich habe die Frau verloren, die meinem Herzen sehr, sehr nahe war. Verzeihung, Hoheit, aber ich glaubte, die Maharani sei schon vor Jahren gestorben. Ich spreche nicht von der Maharani. Darf ich Ihnen dann mein Beileid aussprechen dafür, dass jemand starb, der Sie sehr liebte? Wer sagt Ihnen, dass die Frau, von der ich sprach, mich liebte? Und wenn ich sie verlor, muss sie deswegen gestorben sein. Dann also, lebt sie noch? Ja. Einer Lebenden errichten Sie ein Grabmal? Eines Tages wird sie nicht mehr leben. Genauer gesagt, sie wird sterben, sobald das Grabmal vollendet ist. Ich nehme an, dass ich Sie falsch verstanden habe. Darf ich um eine Erklärung bitten, Hoheit? Wo ist eine Erklärung dafür, dass die Frau, die in der Anbetung des Mannes einherging wie in einem Mantel aus Goldbrokat, dass diese Frau hingeht und gibt sich einem Hund, einem Mann, der den Freund verrät? Sie wollen kein Grabmal errichtet haben, Hoheit, sondern eine Hinrichtungsstätte. Davon steht nichts in unserem Vertrag. Ich werde noch heute abreisen. Man reist nicht weg aus Eschnapur ohne die Erlaubnis und ohne den Schutz des regierenden Fürsten. Sie werden das Grabmal bauen, Herr Rode. Und ich werde in diesem Grabmal meine Liebe begraben. Nennen Sie Ihren Preis, so hoch Sie wollen. Nur beginnen Sie sofort mit der Arbeit. Zum ersten Mal in meinem Leben habe ich ein fast europäisches Gefühl von Eile.